Das war ja mal eine lustige Geschichte, schmunzelte Matrose Ben. Sven sank seinem Kopf. Diese Geschichte habe ich noch nicht viel erzählt. Sei nicht traurig. Wir sind jetzt deine Freunde. Da hat Ben recht, Sven. Wir werden überall erzählen, was für ein bärenstarker Typ du bist, sprach Schwarzbart. An deinem Gebrüll solltest du allerdings noch etwas feilen. Es läuft einem eiskalt den Rücken runter, wenn du loslegst. Wenn du das etwas sachter hin bekämpfst, entwerfen wir vielleicht nicht so viel Angst vor dir, erklärte Ole. Und wenn du auftauchst, vielleicht etwas weniger Wellen machen. Man will ja nicht gleich auf Grund laufen, ergänzte Holzbein. Sven hörte sich die Ratschläge seiner neuen Freunde ganz genau an und versicherte, diese beim nächsten Mal zu berücksichtigen. Bevor er sich wieder auf den Weg ins zweite Meer machte, gab er Ben eine kleine, interessant aussehende Muschel. Das hier ist eine Tropetenmuschel. Wenn ihr mal in Not seid, pustet einfach da durch und ich bin zur Stelle. Pfeifendes Kanonenrohr! Schwarzbart machte eine kleine Verbeugung als Zeichen seiner Dankbarkeit. Vielen Dank, mein Freund. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. Bevor Seeungeheuer Sven zum Abtauchen ausholte, ließ er noch einmal die flotte Lotte über die Wellen tanzen. Tschüss! Schon bald herrschte auf hoher See völlige Stille. Es war fast so, als ob Seeungeheuer Sven gar nicht da gewesen wäre. Unvorstellbar, dass so ein toller Kerl kaum Freunde hat. Ähm, wir sind doch jetzt seine Freunde, Holzbein. Das stimmt. Die Nacht brach herein und die flotte Lotte hielt immer noch Kurs ins Nirgendwo. Auf dem Schiff war es ruhig, bis Ole mit einem Mal einen gewaltigen Schrei ausstieß. Licht! Der Kapitän brechte aufgeregt an Deck. Bleibt es stehen oder bewegt es sich? Es bewegt sich direkt auf uns zu! Schickt dem Schiff ein Signal! Wir sind auf Kollisionskurs! Und empfiehl eine 20-Grad-Kursänderung! Hi! Doch das fremde Schiff schien das nicht zu kümmern. Es reagiert nicht, Käpt'n! Wie lautet der Befehl? Na schön, so soll es sein. Alle Mann an Deck! Volle Kraft voraus! Und fertig machen zum Eltern!